Da wieder mal die Roaches. Hören Sie, mein lieber Freund. Eine Sache bereitet mir ziemliches Kopfzerbrechen. Sie müssen einem meiner Honchos einen Kopf übergeben. Die Regierung hat einen Bürokomplex meines Freundes Sushi Tom Yi abgerissen. Tja, und jetzt lässt sich Panay an genau der Stelle ein Denkmal setzen. Sushi ist außer sich. Also bringen Sie den Kopf der Statue zu seinem Anwesen. Das dürfte ihn aufheitern. Und ich habe meine Ruhe. Der Mister Sushi. Raketenwerfer. Aber möcht ich den haben? Wobei, nimm nur mit. Sie kommt wie gerufen. Da unten der 6 Schuss. Und der B-50, wo ist der? Marktplatz 160. Stopp, wart mal. Ich fahr mit. Ja, toll. Hab ich den Song gefunden. Wo ist der DPS? Wo wir sind. Attacke! Verboten. Komm, ich leg noch ein bisschen. Der fährt da hinten rum. Und rechts hagelt gleich. Komm, die Sache brennt. Heiliger. Feuerwehrauto. Der Granate gefällig? Du markierst direkt den Rambo. Na, die Deppen rollen um. Ah, da ist er. Härter, schwerer und wesentlich größer als das Original. Runter mit der Rübe! Runter mit der Rübe! Und rein mit der Granate! Also ich bin gefühlt, dass ich gleich tot bin. Warte mal. Wer rockt die Bude so? Okay, die Rübe ist ab. Bringen Sie den Kopf jetzt zu Sushis Anwesen. Den Kopf, wie soll ich den umbringen? Wer schießt da? 500 Meter. Geht das? Mädel, komm mit. Wahrscheinlich werd ich den verlieren. Ja gut, wird schon. Mit dem Panzer geht das. Kein Problem, ja? Problem gelöst. Und hier doch. Kann mich hier los. Was ist ein Feind? Was kann er? Der Verpuffte. Da rollt ein Motorrad rum. Freunde, keine Umwege. zuschieße, wir. Oh, Scheiße. Wo hängt er? Er hängt an der Fassadenwest. Hey, du doch. Ausgezeichnet. So, passt das? Der Präsident wird wegen dieser Demütigung heulen wie ein Baby. Schauen Sie später einfach im Hinterhof des Anwesens vorbei. Dann wissen Sie, was ich meine. Aber die Nummer hammer. Mein PDA, was möcht dann? Die Schrotflinte. Der Garrett. Neue Mission? Nein. Aber da hinten, ja, da sin mer fertig. Mile High Club. Bei da vorn. Ihre Methoden, Scorpio, sind sehr effektiv. Okay, okay, immer. Meine Bekannten werden Sie mögen. Ich werde Sie demnächst einem russischen Freund vorstellen. Er könnte Ihre Hilfe sicher gut gebrauchen. 12 Kilometer. Könnt eine lange Fahrt werden, oder? Tät ich sagen. Hey, wart einmal. Wollt ihr Ärger? Dann geht es um. Denke ich doch. Wir haben hier Feindaktivität. Schickt alle verfügbaren Einheiten. Und der flog. Hier war die Bude. Sehr gut. Und der Panzer qualmte. Gleich mal die Brände. Tuk, tuk, Autobahn. Mist! Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzeihung. Kohle, wenn ich abhol. Sofort eingreifen. Dicke. Scheiße, 12 Kilometer. Außer wir nutzen die Schnellreise. Bumm, Mama. Guck mal, die dauert jetzt ewig. Wie kann ich dir helfen, Hombre? Und was bringt mir der? Wo will die? Da oben irgendwo. Ein Dorf, irgendwie da oben. Ich tät sagen, das wird schon gelungen. Da wären wir. Danke, dass Sie mit Herrn Sheldon geflogen sind. So, Quatsch nicht. Wie weit? Knapp 2 Kilometer. Passt. Pass auf, nimm du mi Mitschlepper. Do find ich net mehr die Goodies, gell? Den nemm ma mit. Hey, amigo. Deine getunten Kisten. Raus da. Was machen Sie da? Hey, hombre! Abmarsch! Moment, rechts dra. Hey Mann, außer du. Und, was treibt er? Nix. Hey, wo, der stirbt die Fattel davon. Bumm und Vollgas. Geh weiter in die nächste Schlacht. Wir haben hier Feindaktivität. Schickt alle verfügbaren Mile High Club. Geil. Den Puff oder was? Und? Kisten? Keine. Aber etwas Knete. Taschengeld für zwischendurch. Scorpio, ich hab 'n Job für Sie. Ziemlich weit oben, wenn Sie interessiert sind. Je weiter, desto besser. Ne Pumpgun. Wobei, hol mir den Raketenwerfer noch. Scorpio, kennen Sie zufällig Mama San Lee? Ihr gehört das einzige fliegende Bordell der Welt, der Mile High Club. Sie hat gegen fast jeden hier was in der Hand. Auch gegen mich. Und wissen Sie was? Sie weiß auch etwas über den Präsidenten. Genau diese Information müssen Sie besorgen. Fangen Sie am besten mit den Laptops im Club an, bevor die Regierung sie sicherstellen kann. Bei einem fliegenden Bordell brauch ich meine Raketenwerfer. Geil, mit der Tour. Der Mile High Club. Ah ja, so viele süße Erinnerungen. Im Mile High Club werden alle Wünsche wahr. Dank einer Armee sinnlicher Profis. Eigentlich war es klar, dass die Sache einen Haken hat. Es macht mich wirklich traurig, dass es so enden muss. Aber immerhin nimmt die Sache ein Profi in die Hand. Sie. Und nicht vergessen, Scorpio, keine Schießereien. Für die Wachen sind Sie nur ein Freier. Spielen Sie Ihre Rolle, mein Freund, und genießen Sie den Ausflug. Wie, keine Schießereien? Warum wird net geballert, oder wie? Das kriegen wir schon hin. Also, der erste Laptop müsste in der Nähe der Bar stehen. Punktlandung. Und keine Ballereien. Sehn ma glei. So, da drüben ein geiler Beat ins Ohr. Und, wie kummt der uff? Hey Baby, ich bin schon da. Dei Bett frei, weit und breit. Da tanzen die Puppen auf der Decken schön. In Camouflage. Genau auf die steh ich. Die haben nicht mein Geschmack. Drei Downloads. Und die darf ich einfach tätigen. Feind gesichtet! Alle verfügbaren Einheiten vorrücken! Hab null gemacht. Pumpgun, Baby! Los, nenn, du! Jawohl! Wer schützt noch? Raceman, one hab ich. Sie haben die Information. Und weiter geht's. Und weiter geht's mit dem Bleihagel. Hey. Wer spritzt hier Blei? Wer ist der Bleispritzer? Du, renn jetzt weiter. Ich drück mich. Da nei. Die Puppe, ja, da fliegt's im Tanga. Bei dem Laptop, da hinten. Hey, ihr Puppen. Mit der Polizistin? Geil. Von der loss ich mich gern verhaften. Gut, schön alles runterladen. Runterladen und ausradieren, bis er drin hängt. Energy Break, oder? Ja, wo ist denn der? Da drin. Komisch, aus haben die Weißbier. Vielleicht hab ich doch Glück. Einig, oder? Raceman? Jups. Oh, wunderbar. Das ist das letzte Teil des perversen Puzzles, mein Freund. Na, ganz toll. Wie schaut's aus? Mehr Rambazamba? Hamneighs Männer wollen den Club sprengen, Scorpio. Das kann ich auf gar keinen Fall zulassen. Sie müssen den Zündmechanismus unter Deck entschärfen. Es gibt zwei Ausgänge unter Deck. Versuchen Sie achtern Ihr Glück. Zurück ans Heck. Wo dann die Sprenger? net, der Bua. Do, Neckbrocher. Da! Sie müssen auf die Bombe, um sie zu entschärfen. Schnell! Das hat nicht funktioniert! Schnell, schießen Sie auf die Halterungen! Bumm, des is futt. Bye bye, Bombe. So, war's des mit der Vorstellung? Passt. Sie kommt wie gerufen. Ja, was hat man? Da war doch ein Flugzeug, oder? Hab ich gesehen. Seht das? Mit denen hauen wir ab. Und der Krempel do mit dem Sprenger. Feind geortet! Alle Einheiten, vernichtet und feuern! Von dieser Hut. Die nächste Mission war dort drüben. Der Mond muss warten. Cassius, wie immer. Und wir düsen 5 Kilometer da hinten. Also die Gaudi da rum, da kriegt der Schädel weh. Aber mit dem Jet geht er ratter die Kilometer runner. So geht's. So, wo geht der da hin? In den Dörferl oder in den Dschungel? Und wieder mal die Nachrichten. Offenbar wäre der legendäre Stolz der panauischen Lüfte, der international bekannte Mile High Club, heute beinahe Opfer eines tragischen Unfalls geworden. Angeblich befanden sich hunderte Geschäftsleute und Showgrößen an Bord des riesigen Zeppelins, als dieser durch das beherzte Eingreifen einiger panauischer Agenten vor der Zerstörung bewahrt wurde. Hunderte Leute, eine blanke Lüge.